Torjäger ist ein Brettspiel von Dirk Henn und dem Queen Games Spieleverlag, in welchem es darum geht, Fußball im Zweikampf zu spielen. Das Spielfeld wird in die Tischmitte gelegt. Die Karten werden nach ihren beiden Farben getrennt gemischt. Jeder Spieler erhält einen Kartensatz und zieht vier Karten von diesem verdeckt auf die Hand. Die Spieler setzen sich an ihre farblich passende Seite des Spielbrettes. Nun wird mit der Anstoßmünze entschieden, wer anfängt. Der Spieler, der anfängt, stellt die Ballspielfigur auf sein Anstoßfeld in der Mitte. Der Spieler, der dran ist, muss zunächst den Ball weiterspielen. Dazu spielt der Spieler eine Handkarte aus, dessen Wert mindestens so hoch ist wie die Zahl in seiner Farbe, die an der gewünschten Passlinie steht. Dann zieht der Spieler den Ball auf das Zielfeld. Wenn das Zielfeld einen weißen Punkt hat, muss der Spieler den Ball sofort noch einmal weiterspielen. Wenn der Ball nicht mehr weitergespielt wird, füllt der Spieler seine Karten wieder auf 4 auf. Nun kommt es zum Zweikampf. Beide Spieler spielen eine Karte verdeckt aus und drehen sie dann um. Der Spieler mit der höheren Karte gewinnt den Zweikampf und erhält nun den Ball. Wenn sich ein Spieler auf einem der drei Torfelder vor dem gegnerischen Tor befindet, kann er ein Tor schießen, wenn er eine Karte hat, die mindestens so hoch ist wie die Zahl auf dem Feld, die zum Tor führt. Wenn er ein Tor schießt, erhält er einen Ballchip in seiner Farbe und der gegnerische Spieler erhält nun den Anstoß und legt den Ball auf sein Anstoßfeld. Wenn ein Spieler keine Karten mehr hat, wenn er eine ausspielen müsste, endet das Spiel. Der Spieler mit den meisten geschossenen Toren gewinnt. Sie haben sich gerade das Video zum Brettspiel Torjäger von Dirk Henn und dem Queen Games Spieleverlag auf unserem Channel Spielring Spielanleitung angesehen. Das Video hat Ihnen gefallen und möchten Sie gerne an unserem Gewinnspiel teilnehmen? Dann surfen Sie zu www.spielringe-spielanleitung.de und schauen Sie, ob und welche Spiele wir gerade verlosen.